Hallo zusammen, willkommen auf meinem Kanal. Alles, was ihr wissen müsst, findet ihr in der Infobox des Videos. Das ist da, wo die Videobeschreibung drin ist. Ich lege jetzt einfach mal los. Ich möchte heute mal gucken, den Brief von deinem Leben, von unserem Leben. Was hat uns das Leben zu sagen? Was erwartet uns? Was sind Hinweise? Ich habe das jetzt schon eine Weile nicht mehr gemacht und ich bin gespannt, was rauskommt. Ja, das Leben möchte uns hier eine Bewegung zusenden, wo wir hier auch mal wieder schöne Nachrichten haben, guten Austausch, wo wir uns in Bewegung setzen, uns mit jemandem zu treffen, unsere Seele zu erleichtern, indem wir kommunizieren und vielleicht auch von anderen etwas aufschnappen, das uns irgendwie einen Richtungswechsel mitbringt oder so dieses Gefühl von, ich habe wieder Möglichkeiten, ich drehe mich nicht im Kreis. Ne? Hier sind äußerst schöne Karten am Anfang. Die Überschrift heißt einfach, nimm am Leben teil, freu dich an den Geschenken, hab gute Kontakte. Vielleicht gibst du auch selber jemand irgendetwas, indem du sprichst, von dir etwas weitergibst, jemand Zeit schenkst, zu kommunizieren. Gespräche scheinen hier ganz wichtig zu sein, wo die Seele sich auch, ja, ich sag mal, wohlfühlt oder von anderen etwas mitnehmen kann oder du anderen etwas mitgeben darfst. So, dann möchte uns das Leben hier aufzeigen. Ich muss schmunzeln, wenn man es aus dieser Perspektive betrachtet. Die Zeit liegt hier im Haus des Lebensbaumes drin, ne? Hier ist irgendwie die Zeit für etwas abgelaufen. Eine Zeit, wo man auch wieder Lösungen da reinkriegt, wo sonst nur Wolken sind oder nebelige Situationen. Aber es wird Zeit, eine Lösung zu finden. Das hier geht praktisch an all die, die immer etwas verändern wollen, aber dann sich doch wieder im Kreis drehen. Hier spielt ja die Zeit auch Richtungswechsel zu, die können in deinem ganzen Umfeld sein, ja, oder im häuslichen Bereich. Die Kommunikation ist hier sehr wichtig. Ich habe das Gefühl, hier sind Gespräche, die sind überfällig, ne? Aussprachen, überhaupt mal sich wieder mit jemandem treffen, um nur zu reden. Das könnte hier ein Richtungswechsel sein, also sich zu öffnen, zu sprechen, Lösungen zu finden, wo man lange Zeit so gedacht hat, ich lasse es laufen. Das Leben sagt hier, du kannst hier mal deinen geschützten Rahmen verlassen, also überall da, wo du dich zurückgenommen hast. Sei es jetzt, dass du dich nicht mit anderen treffen möchtest, dass du nicht mehr kommunizieren möchtest, dass du einfach denkst, in meinem Rückzug, da liegt mein Schutz, da bin ich safe, da passiert mir nichts. Vielleicht ist es auch eine Zeit lang mal gut, aber es ist eben keine dauerhafte Lösung. Und hier wird gesagt, wenn du dich rauswagst, ob verbal oder auch mit dem Thema auf andere zuzugehen, dann befindest du dich hier in einem geschützten Rahmen. Für die einen oder anderen kann es sein, dass sie sich in einer Situation befinden, wo sie sich sehr viele Gedanken um die Finanzen machen. Hier haben wir um die Finanzen so irgendwie das Thema Kummer und Sorge, Stress, vielleicht auch wenig Lebenskraft, da noch irgendwo hinzugucken. Aber hier sieht man eindeutig den Richtungswechsel im finanziellen Bereich. Vielleicht merkst du auch, dass es Zeit ist, irgendetwas anders zu machen. Hier kommt auch die Lösung, wie es gehen kann. Und es ist dir ja möglich, auch nicht mehr so viele Zweifel zu haben an dem Thema Finanzen. Es geht hier mehr so um
das Erfülltsein auf der seelischen Ebene. Ich meine, wir können uns alle sorgen, wir können das Außen nicht anhalten, leider, sonst würde ich sofort den Knopf drücken. Aber hier sind wir auch aufgefordert, auf eine andere Ebene uns erfüllen zu lassen. Die einen oder anderen haben hier die Möglichkeit, sagt der Brief des Lebens, Dinge in der Partnerschaft so zu verändern, dass sie lösungsorientiert sind, dass sie leichter werden. Das kann hier auch das Thema sein, dass man sich zum Beispiel gemeinsam Gedanken oder Stress gemacht hat über die Finanzen. Wir haben die Herzkarte hier im Haus der Sterne. Also irgendwie sieht es aus, als kommt da, wir haben den Schutz, ne, in der Spiegelung drin, als kommt da irgendwie eine Wende vom Leben, weil die Zeit für etwas abgelaufen ist. Die bringt ja wieder ein bisschen frischen Wind, da ist es nicht mehr langweilig oder stagnierend oder immer wieder die gleichen Themen, sondern ja, hier möchte das Herz auch wieder mal einen Funken Glück erleben. Die Veränderungen, die hier liegen, die lassen dich unter Umständen auf den Weg gehen, an dem du noch nicht warst. Das heißt, hier werden Möglichkeiten ausprobiert, in denen man, ich nenne es jetzt mal rumexperimentiert. Also man versucht etwas völlig anderes. Man nimmt einen Weg, der ist so out of Komfortzone. Da tut man mal was gänzlich Gegensätzliches und erschafft sich so wiederum eine Brücke. Und man beendet hier wirklich diesen Rückzug, ich mache das Ding mit mir alleine aus, ich ziehe mich lieber zurück, ich habe vom Außen nichts Gutes mehr zu erwarten. Und es zeigt sich dann da irgendwo auch so eine Erleichterung. Also wenn man sich zurückzieht, hat es ja die Qualität von Schutz, das hat aber ausgedient, ne? Weil indem du zumachst, kannst du auch nichts empfangen und das scheint hier das Thema zu sein. Wenn man aufmacht, muss man sich im Klaren sein, dass man wieder bereit ist für Verletzungen und es ist hier möglich, dass man ja dieses einfach nicht mehr so in den Vordergrund stellt, sondern dass man sagt, okay, wenn ich zumache, bin ich safe, aber ich kriege auch nichts. Ne? Ich kann nichts mitnehmen von anderen. Oder ich kann nichts ändern, wenn ich mich in Beziehungsdingen einfach rausnehme. Und falls du nicht weißt, wo die Lösung herkommt, dann liegt sie hier darin, Dinge mal komplett anders zu machen als sonst. Wieder rauszugehen. Sich öffnen könnte hier ein Thema sein. Es geht im Prinzip um die Erfüllung deines Seelenlebens. Ja, wir selber liegen im eigenen Hause des Herzens drin. Das Herz liegt uns im Kopf, also irgendwie haben wir schon die Vermutung, es fehlt etwas Erfüllendes oder wo könnte etwas herkommen, das unser Herz braucht, um aufzutanken, um sich gut zu fühlen, um nicht nur zu darben. Und ich sage es euch nochmal, hier in der Spiegelung, und hier in der Korrespondenz liegt die Schutzkarte im Haus der Blumen drin. Also wenn du dich da raustraust oder wenn du Gelegenheiten wieder annimmst, die sich von außen bieten, kann das eine sehr segensreiche Erfahrung sein. Es geht am Ende um dich, um dein Herz, um das, was dir am Herzen liegt. Und man sieht hier, dass er auch so beispielsweise eine Lösung gesucht wird im partnerschaftlichen Bereich. Dazu musst du nicht unbedingt in einer Beziehung sein. Das können auch die Leute sein, die sich fragen, wann kommt hier mal wieder jemand, der mein Leben ein bisschen erheitert, mit dem ich Zeit verbringen kann, der meine Seele erfüllt und der mir auch die Vergangenheit so ein bisschen mehr Vergangenheit sein lässt.
was sich hier eingespielt hat ins Leben, kann ein Prozess sein, in dem man zwar ein verbindliches Leben hat und irgendwie hat man alles, was man braucht, auch eine Arbeit. Gut, die Finanzen drücken uns alle irgendwo immer wieder. Aber dadurch hat sich hier auch eine Langeweile eingeschlichen. Also sowas, da tut sich ewig nichts, es ist unterbewusst öde. Und das Leben möchte dir hier sagen, dass du mal wieder für etwas brennen darfst, dass du die Leidenschaft entdecken sollst wieder, dass du Feuer in dein Leben bringst. Ja, jetzt haben wir hier das, was ich mir gedacht habe. Wir haben die Zeit und in der Korrespondenz das Kreuz. Hier ist sozusagen ein Zyklus beendet. Etwas hat eine lange Zeit gedient und geht jetzt in die Phase, wo man wieder in Bewegung kommt, wo man richtungsweisende Veränderungen nimmt, wo man einen Weg wählt. Da kommen gleich die Wege, immer so speziell, der eine Chance ist für die Seele, sich zu erquicken. Und ich sage es jetzt extra nochmal, alle die nicht wissen, wie es gehen soll, die haben hier die Lösung, die liegt schon parat. Diese Lösung bringt eine Erleichterung mit sich und eine Klarheit. Und wir haben im Haus der Wege auch noch die Sterne drin. Also hier ist es gut, einen neuen Weg zu wählen, andere Wege zu gehen, Richtungswechsel vorzunehmen, damit man hier auch vom Außen wieder ein bisschen mehr ins Empfangen kommt. Ich habe das Gefühl, dass manche eben, wenn wir jetzt den Mond nehmen und wir haben das als tiefste Emotion, als tiefsten Schatten vielleicht auch, als tiefste Angst in uns sitzen, dann liegt er hier im Haus der Sonne drin und die Spiegelung ist die Leidenschaft, ne? Also du kannst dich praktisch mit dem Thema Blues an eine Sonnentankstelle anschließen. Die geht hier sehr über die Kommunikation, über das Öffnen sich für andere Menschen, für andere Gespräche, für Gespräche überhaupt. Und vielleicht gibt es irgendein Thema, das man sich von der Seele reden will, das man sehr stark mit der eigenen Person ausgemacht hat oder sich so eingeschlossen hat darin. Vielleicht auch, weil es niemand wissen soll oder weil es unangenehm ist, darüber zu sprechen, aber hier wird es als richtungsweisender Wechsel angezeigt. Also es könnte dir hier sehr viel mehr Feuer ins Leben bringen, Leidenschaft, nicht so diese unterdrückte Langeweile. Das finde ich jetzt sehr schön und auch sehr speziell, denn normalerweise hätte ich jetzt hier die Arbeitskarte mit dabei. Ich meine, gut, wir haben hier die Finanzen. Wir haben weder das Haus noch die Arbeitskarte. Ja, wir haben aber das Herz und den Ring. Und hier geht es darum, Dinge zu tun, die einem neue Türen öffnen, die eine andere Richtung anzeigen. Die Zeit dafür ist einfach reif, sich nicht selber im Weg zu stehen. Der Berg liegt hier im Haus des Berges drin. Ja? Also man nimmt sich etwas weg, weil man auch so ein doppeltes Hindernis verspürt, wieder rauszugehen. Oder ich sage jetzt, wieder rausgehen heißt auch emotional zu öffnen. Man hat das Gefühl vielleicht, dass das sich neue Türen öffnen mit Arbeit verbunden wäre. Aber ich habe es tatsächlich so, dass sich hier etwas bewegt, weil die Zeit dafür reif ist. Das ist vielleicht eine Sache, die liegt dir am Herzen. Es geht sowieso um all deine Herzensangelegenheiten. Die hast du lange vermieden, aber hier geht tatsächlich eine neue Tür auf in den Dingen, an denen du schon lange dran arbeitest. Also
spezielle Dinge, die mit dem Bereich Verbundenheit, verbindlich sein zu tun haben. Verbindungen mit anderen eingehen, vielleicht auch Partnerschaften mit anderen eingehen. Bei allem, was sich hier mit dem Ring zeigt, gehen hier neue Türen auf. Wenn wir jetzt mal das Finanzhaus auch als Haus der Seele nehmen, dann habe ich auch da, dass die Zeit abgelaufen ist, wo man so einfach spürt, das ist unstimmig, das passt nicht mehr, da bin ich am falschen Ort, vielleicht auch zur falschen Zeit. Und daraus ergibt sich hier eine Situation, die sehr richtungsweisende Wechsel aufweist. Unten haben wir noch die Sonne im Thema, ne? Also schon mal eine Energie, die dir hier wirklich zur Verfügung sich stellt, dein Leben wieder mehr zu erhellen, mehr gute Energie zu tanken, dir Türen zu öffnen, an denen du lange gedacht hast, sie bleiben für immer zu, da geht mir nichts mehr auf, da wird sich was tun. Wir haben jetzt tatsächlich die ganzen Themenkarten, ne? Das Haus, den Anker, unten im Deck. Also sie haben jetzt mit dem Brief des Lebens überhaupt nichts zu tun, sondern hier geht es ganz speziell nicht um das Arbeitsleben oder hier geht es auch nicht speziell um den häuslichen Bereich, sondern es geht um eine Entwicklung, in der deine Seele sich aufgetankt fühlt, sich erfüllt fühlt und hier auf dem Tisch liegt eine Lösung, ein orientierter Weg, der hier genau beschrieben wird. Ich sage es nochmal kurz, nimm Wege, die du lange vermieden hast, geh wieder raus, öffne dich auch für Kontakte und empfange so etwas auch von anderen, was dir wieder mehr Leidenschaft ins Leben bringt. So, jetzt gucken wir mal, was die Pflanzen hier noch dazu zu sagen haben. Ja, guckt mal, wir haben hier die Brennnessel. Kümmernisse fliegen davon. Das reinigende Feuer der Brennnessel befreit Körper und Geist von Belastendem. Die Energie kann wieder frei fließen und Neues wachsen lassen. Ne? Wenn wir hier jetzt die reinigende Energie, die feurige Energie haben, also bestätigt es, dass hier wieder mehr Leidenschaft ins Leben kommt, dass man wieder für irgendetwas brennen kann. Ihr Lieben, das war sehr speziell. Ich hatte das seltenst, dass ich kein Thema wie, gut, die Finanzen, da brauchen wir nicht rummachen, das bringt das Außen einfach mit. Aber trotz dieser Problematik, ja, die sich ja in die Mitte auch des Kartenblattes legt mit dem Geld, auch wieder zu leben und im Alltag erfüllend oder erfüllende Momente zu haben, da werden sich Türen öffnen. Ihr Lieben, ich drücke euch, ich wünsche euch einen wunderbaren Tag. Bis bald.